Ja, so der nächste Teil vom Online-Kurs. Wir haben noch ein paar Fragen, waren da noch offen. Ich sollte noch mal das Guantanamera kurz anspielen. Und was wir auch noch hatten, waren die fortlaufenden Strophen von What Shall We Do with the Drunken Sailor, wie die gesungen werden. Ja? Genau, fangen wir erstmal mit Guantanamera kurz an. Ich spiele mal diese einzige Strophe, ja, also die ich einigermaßen kann, die erste Strophe. Guantanamera, yo soy un hombre sincero. De donde crece la palma. Yo soy un hombre sincero. De donde crece la palma. Y antes de morir me quiero echar mis versos del alma. So waren die Guantanamera-Ablauf. Denkt dran, nicht, der immer halbtaktische Wechsel hatten wir ja besprochen. Dora Gustav, Anton, ganzen Takt dann immer. Jetzt schauen wir nochmal eben die Strophen von What Shall We Do with a Drunken Sailor schnell durch. Zwei hatte ich ja sowieso schon auf der letzten Aufnahme gespielt. Und jetzt fehlen noch die weiteren. Ich singe mal jede kurz an, weil der Ablauf ist ja immer derselbe. Ich singe immer nur bis dieser erste Satz oder der Satz vorbei ist und diese nachfolgende Hooray and Up She Rises lasse ich natürlich weg. Ja. Die ersten zwei haben wir ja gespielt in dem ersten Video. Jetzt spiele ich noch mal eben die anderen. Give him a dose of salt and water. Give him a dose of salt and water. Give him a dose of salt and water. Early in the morning. Ja, die nächste wäre Give him a dash with the bosom's rubber. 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 Early in the morning. Die nächste ist Put him in a longboat till he's sober. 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 Early in the morning. Nächste ist Pull out the plug and wet him all over. Pull out the plug and wet him all over. Pull out the plug and wet him all over. Pull out the plug and wet him all over. Early in the morning. Dann kommt noch Heave him by the lake in a running bowline. Heave him by the lake in a running bowline. Heave him by the lake in
die letzte. That's what we do with the drunken sailor. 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 Das waren jetzt dann alle Strophen, die noch gefehlt haben. So, das nächste Kapitel, was hier auf der Seite 25 auch gleich ist, das ist für das nächste Lied Seasons in the Sun, hatte ich schon angekündigt letztes Mal. Da haben wir auf der gleichen Seite zwei Pickings stehen. Basic Picking im Vierviertel und Basic Picking im Dreivierteltakt. Das sind Zupfmuster, die also sehr, wirklich sehr toll klingen. Und wie der Name schon sagt, Basic Picking, also da ist noch nichts ultra Schwieriges, klingt aber, benutze ich auch für ganz viele Songs immer noch. Ist also ein sehr, wie soll man sagen, ein nicht zu aufdringliches, auch nichts Schwieriges und doch immer sehr gut passendes Picking. Ich mache erstmal das im Viervierteltakt, was wir später auch brauchen. Nehme mal den E-Moll-Akkord. Und jetzt drehe ich mal ein bisschen mehr zu der rechten Hand. Ihr seht, dass in dem Picking haben wir wie immer unten das Zählmuster 1, 2, 3, 4. Und darüber haben wir natürlich senkrecht über jeder Zahl die jeweilige Zupfposition der rechten Hand. Bis jetzt haben wir mal dieses Simple Picking gemacht, wo wir ja immer Daumen alleine und die drei Finger zusammengezupft hatten. Und bei diesem Picking, wenn ihr reinschaut, ist der Daumen alleine auf der 1, dann auf der 2, Zeigefinger alleine und dann auf der 3, RM steht senkrecht auf einer Linie, Ring und Mittel werden also zusammengezupft und danach kommt wieder Z für Zeigefinger, also Daumen, Zeige, Ring, Mittel zusammen und wieder Zeige. 1, 2, 3, 4. Und dabei gilt die Grundregel des Pickings, dass der Daumen spielt natürlich immer den jeweiligen Grundton des Akkordes und das ist entweder die E, die A oder die D-Seite, je nach Akkord. Und die drei Finger bedienen ganz fest die hohen drei Seiten. Dem Zeigefinger gehört also die G-Gustav-Seite, Mittelfinger die Hans, die H-Seite und dem Ringfinger die dünne E-Seite. Und in dem Falle spielen wir Zeigefinger alleine, das heißt, er spielt die Gustav-Seite alleine. Ring-Mittel zupfen zusammen, also H- und E-Seite. Und danach kommt wieder Zeigefinger natürlich die G-Seite. Ich spiele das Ganze mal auf E-Moll. Jetzt schaut mal, mein Handgelenk wie immer locker, nicht stark knicken. Die Finger kann man von der Perspektive gut sehen. Nicht so einkrallen, ja, sondern eher fast lang lassen. Und Handgelenk ist leicht abgeknickt. Arm ruht oben auf der Zarge von der Gitarre. Ich spiele es mal an. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja? Ja, so geht es die ganze Zeit durch. Und je nach Akkord, wenn ich jetzt zum Beispiel ein A7 mal greife, habe ich natürlich Daumen an die A-Seite. Die Finger machen aber immer genau das gleiche. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Das kann ich natürlich mit jedem Griff machen, den wir bisher gemacht haben. C zum Beispiel. Und so weiter. Ja, genau. Jetzt haben wir noch daneben den Dreivierteltakt-Picking. Das kommt in der Pop- und Rockmusik nicht so oft vor. Ne? Dreivierteltakt ist relativ selten, aber wenn, klingt der besonders gut, weil das vom Picking, wenn ihr reinschaut, die Zählmuster ist 1 und 2 und 3 und sind also, während beim Viervierteltakt waren nur 1, 2, 3, 4, es waren also nur 4 Zupfer
Und bei dem Dreivierteltaktpicking sehen wir, das ist in Achtel aufgeteilt. Das Zählmuster unten drunter ist also 1 und 2 und 3 und. Und deswegen sind natürlich mehr Zupfer drin als im Viervierteltakt. Deswegen klingt das von Haus aus immer schon ein bisschen lebendiger. Und auffällig ist, wenn ihr die ersten vier Zupfer anschaut, die sind identisch mit dem vom Viervierteltakt. Also Daumen, Zeige, Ringmittel zusammen und wieder Zeige. Und dann kommt, weil ja zwei Zupfer mehr kommen, nochmal Ringmittel zusammen und nochmal Zeigefinger. Und ich spiele das Ganze mal vor auf E-Moll wieder. Dreivierteltakt jetzt. 1 und 2 und 3 und 1 und 2 und 3 und 1 und 2 und 3 und 1 und 2 und 3 und. Ja, sind also der gleiche Ablauf wie bei Viervierteltakt, nur dass noch einmal der Ringmittel und der Zeigefinger hinten dran gehangen wird. Daumen, Zeige, Ringmittel, Zeige, Ringmittel, Zeige. Ja, das ist dann der Dreivierteltakt in Achtelzählweise. 1 und 2 und 3 und 1 und 2 und 3 und. Ja, und für das nächste Stück haben wir Seasons in the Sun auf Seite 26. Und schönes Lied. Wir haben da einen Viervierteltakt und könnt ihr euch vielleicht dazu notieren, wenn wir schon mal dabei sind. Ich mache das bei dem Stück ganz gern so ähnlich wie im Original. Da erzeugt es so ein bisschen Spannung, dass nicht sofort von Anfang an Gitarre gespielt wird, sondern die Gitarre setzt, wenn ihr mal reinschaut, wir haben die ersten zwei Takte, wo steht Text drunter. Goodbye to you, my trusted. Und dann auf dem dritten Takt, friend. Vorher oder am Liedanfang steht Akkord D, Dora. Und ich spiele da aber noch nicht los, sondern ich singe aus dem Off. Goodbye to you, my trusted friend. Ja, und bei Friend lege ich erstmal den Picking los. Und das erzeugt so ein bisschen so eine Spannung, dass man auf die Gitarre dann eben wartet. Und später habe ich unten noch eine kleine Besonderheit. Ich switche dann beim Refrain um auf ein Schlagmuster, einen reduzierten Basic Scratch. Ich spiele es erstmal einmal durch und dann besprechen wir das. Goodbye to you, my trusted friend. We've known each other since we were 9 or 10. Together we've climbed hills and trees. Learned of love and ABC. Skinned our hearts and skinned the knees. Goodbye, my friend, it's hard to die. When all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air. Pretty girls are everywhere. Think of me and I'll be there. We had joy, we had fun. We had seasons in the sun. But the hills that we've climbed were just seasons out of time. Zwischenspiel. Der steht da aber leider nicht drin. Genau. Und das Gute ist, das Stück hat nur in der Version hier nur drei Akkorde. E-Moll, A7 und D. Und vielleicht machen wir als kleine Vorübung, dass wir mal die drei Akkorde unabhängig von dem Ablauf des Liedes einfach mal mit dem Picking zusammen jeweils zwei Takte spielen. Und ich würde von oben, also von den tiefsten Fingern, runtergehen zu den höchsten. Also E-Moll erst zwei Takte, dann A7 zwei Takte und dann D zwei Takte. Und wieder von vorne. Ja. Machen wir mal zusammen. Ich zähle ein. Denkt an Viervierteltakt, das ist das neue Picking.
1, 2, 3, 4, E-Moll. 1, 2, 3, 4, noch einen Takt. 1, 2, 3, 4, dann A7. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, dann Dora. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, dann wieder E-Moll. 1, 2, 3, 4. 4 A7, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, D, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ja, das könnt ihr natürlich hin und her üben. Bei dem Stück wichtig, wir haben an einer Stelle, haben wir ganz plötzlich, weil vorher sind ganz lange Strecken nur D, nur E-Moll teilweise, 4 oder 6 Takte sogar lang. Und ganz plötzlich in der dritten Zeile kommt ganz plötzlich ein schneller Wechsel. Dritte Zeile ganz rechts. Vorher der Satz. Learned of love and ABCs, skinned our hearts and skinned our knees. Und ganz plötzlich ab dem ABCs ein Takt E-Moll, ein Takt A7 und dann Dora. Dora dann allerdings 1, 2, 3, 4, 5, 6 Takte. Also wenn wir bei D sind, können wir wieder verschnaufen. Aber diese drei Akkorde, E-Moll, A7 und der Wechsel auf D, geht praktisch mit einem Takt jeweils E-Moll, A7 und dann D und dann 6 Takte D. Und die Stelle, die kommt dann oft überraschend, weil man eben vorher so lange Strecken nur einen Akkord gespielt hat. Und das machen wir jetzt vielleicht auch nochmal. E-Moll, A7 und D. Und damit es kurz verschnaufen kann, wie ja auch im Original, bei D machen wir 2 Takte, also als Übung jetzt. Ein E-Moll, ein A7, 2 Takte D zum Verschnaufen. Und das immer von vorne. 1, 2, 3, 4 E-Moll. 1, 2, 3, 4 A7. 1, 2, 3, 4 Dora. 1, 2, 3, 4 noch ein Takt D. 1, 2, 3, 4 wieder E-Moll. 1, 2, 3, 4, A7, 1, 2, 3, 4, Dora, 2 Takte, 2, 3, 4, 1, 2, ABCs, skinned our hearts and skinned our knees, end of love. A7, hearts and skinned our knees. Ja, das ist die gesanglich auch die Stelle, die, wo es plötzlich so schnell wird. So, und dann haben wir, würde ich sagen, das schaffen wir wahrscheinlich in dieser Stunde nicht mehr. Wir würden das Ganze jetzt erstmal so durchspielen. Wichtig ist, dass wir oben bei Friend, da macht ihr euch am besten eine Markierung, oben ein Lied anfangen, Takt Nummer 3, wo darunter das Wort Friend steht, da irgendwie rüber Notizgitarre anfangen. Und dann schauen wir mal ganz runter, die beiden allerletzten Takte, ganz unten, da haben wir Seasons Out of Time, das ist der letzte Satz ganz unten. Und bei dem Wort Time, bei diesem D-Akkord, da sind ja noch 2 Takte D, und da würden wir genau auf dem Wort Time auf der 1, malt ihr euch eine Kringellinie drunter für Abschlag. Diesen Basic Scratch lassen wir nochmal kurz weg. Das ist noch ein bisschen mehr zu besprechen. Und ich würde sagen, jetzt spielen wir mal in langsamem Tempo vom Friend. Ich singe also rein. Goodbye to you, my trusted. Und auf Friend legt ihr los. Folgt genau den Griffen. Wir halten das Tempo noch langsam. Und ganz unten bei dem Wort Time dann Abschlag D und nicht mehr zupfen. Und dieser Abschlag D. Seasons out of time. Längere Pause und da ist dann immer der Ansatz für die nächste Strophe. Goodbye, Papa, please pray for me. Ja. Und da würde wieder mit diesem Satz reingesungen. Goodbye, Papa, please pray for me. Und bei me würde dann die zweite Strophe, so wie oben, Friend, verspätet die Gitarre loslegen. Zeugt immer ein bisschen Spannung. Okay, wir spielen also mal komplett durch.
Denkt an die Stelle in der dritten Zeile ganz rechts, wo es plötzlich schnell wird von den Akkordwechseln. Ansonsten sind nur diese drei Griffe. Probieren wir es. Ich singe rein und ihr wartet auf das Wort Friend und ab da spielen wir los. Goodbye to you, my trusted friend. We've known each other since we were 9 or 10. Together we've climbed hills and the deep trees. Land of love and ABCs. Skinned our A7 hearts and skinned our knees. Goodbye to me, my heart to die. When all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the Ardennes air. Pretty girls are every emo-wear. Dann A7. Think of me and I'll be there. We had joy, we had fun. We had emo seasons in the sun. But the A7 hills that we've climbed were just seasons out of the Abschlag. Goodbye, Papa, please pray for me. Das wäre dann die nächste Strophe. I was the black sheep of the emo family. You tried to teach me right from the wrong. Wine and too much emo song. Wonder A7 how I got a day long. Goodbye, Papa, it's hard to die. When all the birds are singing emo in. Now that the spring is in the Dora air. Pretty girls are every emo wear. Think of me. Seasons in the sun, but the A7 hills that we've climbed were just seasons out. Abschlag D of time. Letzte Strophe. Goodbye, Michelle, my little one. Ja, da habe ich vergessen zu sagen. Bei Michelle, my little one ist der Anfang. Zur letzten Strophe für die Gitarre. Ich singe nochmal. Goodbye, Michelle, my little one. You gave me love and helped me find the sun. And every time that I was deep down.
got my R7 feedback on the day ground. Goodbye, Michelle, it's hard to die. When all the birds are singing, Emil in the sky. Now that the spring is in the air, pretty girls are everywhere. I wish that we could both be there. We had joy, we had fun. Seasons in the sun, but the hills that we've climbed were just seasons out of time. So, das waren jetzt mal alle drei Strophen gespielt in dieser Version, nur mit dem Picking. Ich habe ja vorhin, wo ich das Lied vorgespielt habe, noch gesagt, dass ich da so einen Basic Scratch einbaue. Den könnten wir vielleicht auch noch gleich machen. Wir schauen mal zusammen nochmal auf den Notenablauf. Und zwar seht ihr in der drittletzten Zeile ganz rechts, da ist der Akkord D, der letzte Takt. Und über dem Board there, ne? Also vorher ist and I'll be there. Da malt ihr euch mal auch so ähnlich wie unten beim D-Takt, dem vorletzten, unter die 1 eine Kringellinie für Abschlag. Und dieser Takt D in der drittletzten Zeile ganz rechts, da, wenn wir, ich spiele es mal vor, and I'll be, oder den Picking A7 noch, think of me and I'll be, jetzt Abschlag D, there. Ja, wir sind vorher bei A7 natürlich noch im Picking und würden bei there auf D diesen Abschlag machen. Und dann bleibt dieser Takt, passiert nichts mehr, außer dass der Gesang startet. We had, das steht ja noch drin in dem Takt, we had. Und dann seht ihr in der zweitletzten Zeile, in der nächsten, joy, we had fun, we had seasons in the sun. Und ab da spiele ich den auf die Hälfte reduzierten Basic Scratch Schlag. Das heißt, ich spiele nicht, das würde nämlich zu hektisch klingen. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. Klingt mir zu hektisch, deswegen reduziere ich den Basic Scratch, so wie wir das schon mal bei Lady in Black gemacht haben, um die Strophen langsamer zu erscheinen zu lassen, würde ich jetzt praktisch so spielen. Statt 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, spiele ich Hälfte reduziert, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, dann E-Moll, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4, A7, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ein Abschlag D. Ja, das wäre dann ab We Had Joy, We Had Fun. Immer pro Takt ein Daumen, ein Fingerschlag. Und nächster Takt Daumen, Fingerschlag. Ich spiele es nochmal mit Gesang. Vielleicht den Übergang A7, ich bin dann noch im Picking. Also drittletzte Zeile, A7, drittletzter Takt. Spiel ab da mal vor. A7 Picking. Think of me and I'll be the Abschlag. There we had joy, we had fun, we had emotional seasons in the sun. But the A7 hills that we've climbed were just seasons out. Abschlag D, out of time. Ja, so wäre die Stelle. Ich spiele es nochmal für euch zum Mitspielen. A7, drittletzte Zeile. Da sind wir noch im Viervierteltakt-Picking. A7, drittletzter Takt in der drittletzten Zeile. Achtung. 2, 3, 4, A7. Think of me and I'll be Abschlag D. There we had joy, we had fun.
more seasons in the sun. But the A7 hills that we've climbed were just seasons out of Abschlag D. Ja. So kann man die Stelle in diesem Lied ein bisschen interessanter machen. Wenn das Ganze in sich natürlich einen Tick schneller gespielt wird, klingt das dann auch nicht so einschläfernd, sondern passt dann ganz gut. Ja. So haben wir einen Unterschied zwischen, wir haben also ein Picking in der Strophe und im Refrain dann diesen Basic Scratch Schlag. Und das macht ein Stück natürlich interessanter. Vielleicht spielen wir noch ganz zum Ende noch einen, den Durchgang den von der ersten Strophe, so wie er steht, komplett mit diesem eingebauten Schlag. Ich singe wieder bis Friend und da legt ihr los. Achtung. Goodbye to you, my trusted friend. We've known each other since we were 9 or 10. Together we've climbed hills and trees. Wäre das Seasons in the Sun mit dieser etwas erweiterten Version. Das, glaube ich, reicht erstmal für heute. Nächstes Mal erklären wir vielleicht noch diesen Vierfach-Refrain, der am Schluss ist.